Mute Time. Mute Time. Jetzt das Tempo von. Oh, Schädel. Oh shit! Gerade noch Hast drauf geschafft. Ich hab's geschafft. Futze, Futze. Ja, eben, ich hab auch noch Teammates. Kleine Fotze, kann Also, Kleine ja. Fotze. Kleine Fotze. Warte. Oh, wir haben einen Bandit. Hm? Oh, du bist aber ein gefährlicher. Der Name passt einfach null. Ein Bandit. Ja. Ja, es hat einfach entwickelt das Gefühl gehabt, okay, wir brauchen irgendein deutsches Wort. Ah, Bandit. Der Bandit. Ja, und der Jäger, der Wahrscheinlich- Bandit, der Blitz. Ja. Wahrscheinlich deutsches Oder? Wort. Bandit! Eigentlich hat Oh, es wieder Räuber gleich. schreiben, aber das hat niemand können aussprechen. Weg, weg. Da geht's zu machen, Rocco. Ich da. Also ich bin. Aber da ich irgendwo hin. Kann man bei euch gehen? Bei mir zumachen. Wo bist du oben? A, bei A oder B. Ah, da ist. Aha, ja. Gesehen. Oh, lass mich zuerst rein. Lass mich zuerst rein. Gut, jetzt. Könnte ich von sonst noch suchen? Da hinten könnte es noch reinkommen. Die Frage ist, wo man am besten. Etwas ist schon in den Störsender reingelaufen. Ich gehe Stegen drauf. Probieren von da oben. Ja, Also ich wieder mach grad da noch oben schnell zu. Weißt du, oben müssen wir noch reinforcen. Da hat irgendwo ein Schild, gell? Ja. Du bist die Scheiße, wo man Ein rein kann. Schild. Nein, ich mach da wieder zu, Didi. Ja, mach. Nein, lass offen. Ich bin nur schnell verstärken oben. Aber ich muss jetzt schnell wieder rein eben. Ja, kannst du rein und dann so machen. Oh, von links! Oh, ich bin tot. Ja. Richtig. Kameras. Kameras. Hey, Alter, ist das schnell gegangen, Mann. Ja, das Eben wird schon wirklich. gewesen. Da kommt etwas. Ich sehe nichts. Ich kann nicht anfangen. Ah, einer ist reingekommen. Bei mir. Ah, ja, da ist einer. Das wird lustig. Der Fuse ist noch so. Ich markiere einen die ganze Zeit. Ja, sie Oh, mit der anfliegen. Kamera entdeckt. Nein, er Ah, hat mich fuck. Nein, Kamera sehe ich nicht. Ja. IP. Scheiße, MP5, die ist. Oh, gegen den keine Chance. Oh, der steckt. Ah, ja, jetzt stirbt er. Ja, no. Ja, das war scheiße Ich gewesen. habe einfach keinen Defender, der mir passt, hey. Irgendwie. Ja, ich bin ja gerade Komplett. weggerotzt worden, weil ich musste wieder zumachen. Ja. Wir müsst können irgendwie selber einen machen. No. Kleine Fotze. Nee, hat er sie allerdings noch geschlagen und der Vater auch. Hat der Vater? Was ist der gewesen? 5, 6? Keine Ahnung. Aber sag, Lange. der immer gesagt Genau, haben, was die es war. kleine Oh, hast du schon Fotze. gefunden, hast du schon gefunden. Ja, nice. Oh ja. Oh, jetzt kann ich noch schön da verstecken. Hui! Das ist jetzt aber schnell gegangen. Komm unter das Komm, ja. Auto rein. Ja, ich bin unter dem Auto. Hallo. Warte, ich gehe Ich auf habe das andere Auto. Spot, ich sehe mich eh auch nicht hier. Probier einen Rand, dass wir sie sehen. Oh. Wow! Muss mal gumpen. Unter dem Auto. Oh nein! Oh ja. Kommst du raus? Also ich habe die Bombe im Visier. Nein, wir sehen, wir sehen. Ich schau mal schnell. Da machen wir die Fotze noch kaputt da. Oha, die geht weg! Oh shit! Oh shit. Sie hat in der Luft platziert, look. Ja, weil ich mit dem Hammer dagegen geschlagen habe. What the fuck? Oh mein Gott, bin ich dumm, Mann. Was ist mit mir los, Mann? Er ist gerade unter der Steige. Einer markiert. Zwei sind da. Ja, shit. Come on, Er ist weg. guys. Das ist ein C4. Nicht mehr. Au. Nice. Ist nicht. Die haben Hätte im meine Auto nicht. Flashes können brauchen. Mal kurz hier noch meine Kamera dort unten. Ja, wo? Wo? Ah, dort irgendwo das Loch in der Wand. Ich sehe nicht, wo. Ja. Wenn du runterkommst, genau geradeaus. Fuck. Oha. Ah nein, jetzt bist du gar nicht raus. Nein, der hat die Tür. Ersetzt. Oh, verdammt! Ja, er ist schneller gekommen, als ich gedacht habe. Nein. Nice. Oh, nice, ey. Gewonnen. Der Typ macht gut, ey. Ja, er ist schneller gekommen, als ich gedacht habe. Ja. Ja. Das Ja, immerhin ist nimmst echt, du ey. gut zum Glück auf, ey. Mir passiert gerade nichts. Ja, doch. Du bist gestorben. Eben. Ich finde die Waffe vom Mute eben brutal. Wenn die geil getuned hast. Oh. Können sie nicht da. Ah. Ah, da ist. Ich bin jetzt da beim WC, versuche oder was? Ich versuche aufzugehen, weil oben kann man rein. Ah fuck, wo geht's auf? Fuck, Du wurdest entdeckt. Gell, zwei sind in den Störsender rein. Ih. Aber sie haben sie gefunden, weil die nicht zugemacht haben. That's life. Hier, Mann. Wo ist? Ah, irgendwo ist da. Nein, da ist es gewesen. Weste nicht vergessen. Wo? Mit drin. Mittendrin steht nur dabei. Schau, weißt du, mach mal auf an die Decke, aber irgend so, weißt du, so eins gesehen, wo ihr könnt reinkommen. Ja, aber ich würde eins und zwei machen. Ich mache jetzt so die. Nein, es muss an der Decke oben sein. Explodiert. Ich gebe schon Gas. Ach, der Wichser nicht, Mann. Die sind rechts von mir. Ja, ich sehe. Nein, hinten bei dir sind sie draussen. Ja, mega nöch. Hey Mann, treffen die gut, hey. Zwei da vorne. Ja, draussen, ja. Sehen Sie. Drei Leute draussen. Machen auf, machen auf! Immer noch draussen. Irgendwo da hinter uns ist einer. Ah, fuck. Vor der Tür, die. Ah nein, du bist noch weiter hin. Einer klettert rein. Wo? Ist jetzt drin in einem Raum. Kannst du markieren? Ich bin dran, aber ich sehe ihn nicht mehr. Ich sehe jetzt keinen mehr. Einer ist noch draussen, Mann. Der ist gerade da! What the fuck? Komm wieder hin. Nice, Jungs. Sind Nice. Ich bin Ninja! War ein Tempo, Mann. Mhm. Nice gewesen. Was war jetzt der Dings gewesen? Ich bin im Zimmerstock oben Da drauf vier. gelandet. Ich weiß nicht wie. Ich bin Jetzt habe ich gelesen, vergewaltigte Ausrüstung. Glaub. Das habe ich vor allem schon vielmal gelesen, so vergewaltigte Ausrüstung. Weißt du, es steht damals verwaltet Ausrüstung. Ah, verwalten. Und ich habe schon Und ein paar wenn Mal du so gelesen. schnell drauf schaust, so vergewaltigt. Ja. Oh ja, Hammer, oh yeah. Oh, Pistolenlauf, oh. Mega, nicht jetzt. Ich weiss, du stehst auf komisches Zeug, aber Nein, echt nicht nicht. jetzt. Das ist Genau. nicht der richtige Ort und nicht der richtige Platz. Und nicht richtig erleben. Nein, nein. Unten sind sie nicht. Nein, Ja. ich gehe rauf. Ich gehe mal schauen. Ich höre oben. Oben safe. Ja, ich bin schon drinnen, ich bin schon drinnen, ich bin schon Ah, drinnen. nice. Aber wo ist jetzt die scheiß Bombe, Kollege? Wo haben Sie es platziert? Ah, ich bin vorbeigefahren. Schau an. Alter, der Tempo, Mann. Nein, ich habe die andere Bombe gefunden. Ich werde Nice. so da gewesen. Verstecken, verstecken. Ich brauche gute Pose zu verstecken. Ich versuche auf den Hügel oben drauf. Bei A ist keiner drinnen. Bei A ist keiner drinnen. Rocco, siehst du mich? Ja. Oh, ich bin gejammt. Oh, das ist ein Ja, Jammer. aber ich kann noch. Bei A ist keiner. Gehen wir straight A. Das ist gerade da oben, oder? Ja. Aber ich kann ihn noch fusen. Wartet noch, bevor er rein Ich mache das Loch. Das ist die einzige Aufgabe, die ich habe, ein Loch in die Wand schlagen. Oder reinschießen, ich muss auch. Ja, aber warte noch, warte noch, warte noch, warte noch. Warte noch, ich tu da fusen. Ich kann da zweimal fusen, bevor er das macht. Innen. Ja, dort. Oder so. Das ist keiner. Nein, ich würde auf der. Ich komm nicht rein. Oh, sorry. Oh. Weg dort, hab ich gerade einen gesehen. Nice, Plant rein, Skills. Ich hab gesehen, aber der stand im Ich geh Weg. raus, ich geh raus. Friendly Fire, Mann. Da werde ich wütend! Ah, der Typ steht auf Alle dem low! Weg. Alle low! Alle low! Geht raus! Alle low! Ich hab sie verarscht, bin durch das Loch durch. Alle low! Ja. Ich schau, komm von oben schauen. Also zwei sind safe im Boden gelegen. Oh, ist das so cool? Nein? Nein, schiess, schiess, schiess! Das ist ein Feind! Geh mal rein. Safe win. Nice, Mann. Holy shit! Alter. Ich habe Ey. gerade drei Leute am Boden Also einen habe ich gekillt und zwei Leute habe ich am Boden geschossen. Nice. Ich habe echt ein Loch in die Wand reingeschlagen, dort rechts siehst du das Loch. Und bin außen rum. Und dann bin ich gerade von hinten gekommen. Dann habe ich Ja, danke fürs Zuschauen. Hä? Holy Ja. shit, das letzte ist ein Thema. Und dann habe ich angefangen zu sprayen aus Panik und habe nur meine Maus Ah. rumgeschwungen. Der Tempo hat Gas gegeben, Mann. Ich habe schöne Pose gehabt, die sind wir alle reingelaufen. Ja. Jeder Aber hat es können ist- hitten. Aber ich glaube, die haben jetzt ihre Lektion auch gelernt. Hey, lass einfach den Bombenspot nicht einfach frei. Das ist ja behindert. Also, Ja. hey, ein schöner. Ein Hey, schöner. schöner, merci.